Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf Finanztopia. Heute gibt's 8 richtig einfache, aber extrem wirkungsvolle Spartipps. Speziell für Studenten, Azubis und alle, die mit begrenztem Budget das Maximum rausholen wollen. Egal, ob du am Anfang deines Studiums stehst, in der Ausbildung bist oder einfach mehr aus deinem Geld machen willst. Diese Tipps funktionieren wirklich für jeden. Ich zeige dir gleich Schritt für Schritt, wie du mit kleinen Änderungen im Alltag sofort mehr Geld übrig hast, ohne auf alles zu verzichten. Und das Beste, du kannst direkt mitmachen. Schnapp dir also am besten einen Stift oder dein Handy und notier dir die Punkte, die du noch heute umsetzen willst. Bevor wir starten, kurz der Hinweis. Dieses Video dient ausschließlich Informations- und Bildungszwecken, keine Finanz- oder Anlageberatung. Und wenn dir solche Inhalte gefallen und du nichts mehr zu Geld, Finanzen und cleverem Umgang mit deinem Einkommen verpassen willst, dann abonniere jetzt den Kanal und unterstütz Finanztopia mit einem Like. Das hilft enorm und sorgt dafür, dass du immer auf dem Laufenden bleibst. Auch los geht's mit 8 Spartipps, die dich wirklich weiterbringen. Einfach, direkt und sofort umsetzbar. Tipp Nummer 1. Einnahmen und Ausgaben im Blick behalten. Das klingt simpel. Aber genau hier scheitern die meisten. Viele wissen gar nicht genau, wie viel Geld sie jeden Monat wirklich ausgeben und wundern sich dann, warum am Ende nichts mehr übrig ist. Der erste Schritt, um finanziell klarzukommen, ist deshalb ganz einfach: Überblick schaffen. Schreib dir alle regelmäßigen Einnahmen auf, also BAföG, Gehalt vom Nebenjob, Kindergeld oder Zuschüsse. Und dann auf der anderen Seite deine Ausgaben: Miete, Essen, Freizeit, Abos, Fahrkarten, vielleicht auch Studiengebühren. Das kannst du klassisch mit Papier und Stift machen oder einfach in einer App wie Finanzguru, Notion oder einer simplen Excel-Tabelle. Wichtig ist, dass du es dir anschaulich machst. Wenn du einmal schwarz auf weiß siehst, wohin dein Geld fließt, erkennst du sofort, wo du ansetzen kannst. Oft sind's die kleinen Dinge, die sich summieren. 2 Coffee to go pro Tag, ein spontaner Lieferdienst, ein Abo, das du kaum nutzt. Und genau hier entsteht deine Chance, ohne große Einschränkungen Geld zu sparen. Nur durch Bewusstsein. Mach das am besten einmal im Monat, damit du siehst, ob du auf Kurs bist. Es geht nicht darum, dich zu kontrollieren, sondern dir selbst Klarheit zu geben. Kommen wir zu Tipp Nummer 2. Nie ohne Plan einkaufen. Das gilt für den Supermarkt genauso wie für Online-Shopping. Spontankäufe sind der größte Feind deines Budgets. Die Lösung ist simpel. Geh nie ohne Einkaufsliste los. Überleg dir vorher genau, was du wirklich brauchst und halt dich daran. Wenn du in den Laden gehst und alles nach Gefühl machst, packst du garantiert mehr ein, als du eigentlich wolltest. Und vieles davon landet am Ende im Müll. Noch besser: Schreib deine Einkaufsliste, wenn du nicht hungrig bist. Das klingt banal, macht aber einen riesigen Unterschied. Wenn du Hunger hast, landet doppelt so viel im Korb. Und versuch, kleine Versuchungen zu meiden. Der Kiosk auf dem Weg zur Uni, der spontane Energydrink an der Kasse oder das belegte Brötchen jeden Morgen. Diese paar Euro summieren sich schnell zu 50 oder 100 Euro im Monat. Und das nur für Dinge, die du eigentlich gar nicht brauchst. Wenn du das verinnerlichst, hast du schon 2 der wichtigsten Grundlagen fürs Sparen umgesetzt. Klarheit über dein Geld und Kontrolle über deine spontanen Ausgaben. Beides zusammen sorgt dafür, dass du dein Geld bewusst nutzt und nicht einfach verschwinden siehst. Tipp Nummer 3. Kochplan statt Liefer-App. Wenn du ehrlich bist, wie oft bestellst du einfach, weil du keine Lust hast zu kochen? Genau da liegt das Problem. Lieferdienste sind bequem. Klar, aber sie sind auch einer der größten Geldfresser im Alltag. Wenn du 2 oder 3 Mal pro Woche bestellst, sind das schnell 60 bis 100 Euro im Monat. Und das oft nur für kurze Bequemlichkeit. Die Lösung? Erstell dir einen einfachen Kochplan. Such dir 2 bis 3 feste Tage in der Woche, an denen du selbst kochst. Du musst kein Chefkoch sein. Einfache Gerichte reichen völlig. Nudeln mit Gemüse, Ofenkartoffeln mit Quark, ein schnelles Curry oder Chili. Günstig, lecker und in 20 Minuten gemacht. Wenn du das vorbereitest, hast du automatisch weniger Stress, gibst weniger Geld aus und vermeidest, dass du aus Hunger oder Faulheit bestellst. Und wenn du zusätzlich beim Einkaufen sparen willst, dann kennst du vielleicht die App Too Good To Go. Das ist keine Werbung. Ich werde dafür nicht bezahlt. Aber die App ist wirklich praktisch. Gerade für Studenten. Du kannst dort übrig gebliebene Lebensmittel oder Mahlzeiten von Supermärkten, Bäckereien und Restaurants zu stark reduzierten Preisen kaufen. So sparst du Geld
und rettest gleichzeitig Essen, das sonst im Müll landen würde. Viele holen sich damit komplette Mahlzeiten für 2-3 Euro und sind positiv überrascht, wie viel und wie gut das ist. Ich finde, das ist eine richtig smarte Alternative, um sich auch mal etwas Gutes zu tun, ohne jedes Mal bei Lieferando oder Volt zu bestellen. Mich würde echt interessieren. Hast du Too Good To Go schon ausprobiert? Oder kennst du andere Apps, mit denen man beim Essen sparen kann? Schreib's mir gerne unten in die Kommentare. Ich bin gespannt, welche Erfahrungen ihr gemacht habt und was bei euch am besten funktioniert. Tipp Nummer 4. Angebote und Coupons nutzen. Klingt altmodisch, bringt aber richtig was. Heutzutage hast du über Apps wie Lidl Plus, Rewe oder Payback ständig wechselnde Rabatte, extra Coupons oder Cashback-Aktionen. Wenn du das geschickt kombinierst, sparst du jeden Monat locker 20 bis 50 Euro beim Einkaufen, ohne dass du dafür auf etwas verzichten musst. Trag dich bei deinen Lieblingsmärkten in die Apps ein, schau einmal pro Woche rein und plan deinen Einkauf nach den besten Angeboten. Gerade bei Grundnahrungsmitteln wie Nudeln, Reis, Öl oder Milch lohnt sich das richtig. Und vergiss auch nicht die Studentenrabatte. Viele Online-Shops, Fitnessstudios und Streamingdienste bieten bis zu 20% Preisnachlass, wenn du deinen Studierendenausweis vorzeigst. Es sind oft diese kleinen, unscheinbaren Dinge, die am Ende einen echten Unterschied machen. Wenn du sie konsequent nutzt, summiert sich das und du hast plötzlich jeden Monat mehr Geld für die Dinge, die dir wirklich wichtig sind. Tipp Nummer 5. Grundnahrungsmittel auf Vorrat kaufen. Das klingt erstmal langweilig, ist aber einer der cleversten Spartipps überhaupt. Wenn du Produkte wie Nudeln, Reis, Soßen, Haferflocken oder Tiefkühlgemüse im Angebot kaufst und auf Vorrat lagerst, sparst du langfristig richtig Geld. Diese Sachen halten ewig, du kannst sie vielseitig kombinieren und du vermeidest, dass du ständig teuer spontan einkaufen musst. Das Prinzip dahinter ist simpel. Kaufe, wenn es günstig ist, nicht, wenn du es dringend brauchst. Viele geben mehr Geld aus, weil sie Lebensmittel erst dann kaufen, wenn der Vorrat leer ist. Dann bleibt keine Zeit, auf Angebote zu achten. Mach's umgekehrt. Wenn du siehst, dass dein Supermarkt gerade Aktionen hat, schlag bei den Dingen zu, die du ohnehin regelmäßig nutzt. Ein 1 Kilogramm Beutel Nudeln kostet im Angebot oft nur die Hälfte. Wenn du davon ein paar Packungen kaufst, sparst du übers Jahr gesehen locker 50 bis 100 Euro und hast gleichzeitig immer was zu Hause, wenn du mal keine Lust auf Kochen oder Einkaufen hast. Ein weiterer Vorteil: du isst automatisch bewusster. Wenn du weißt, was du daheim hast, kochst du häufiger selbst und reduzierst gleichzeitig Food Waste. Und genau das sorgt langfristig dafür, dass dein Geldbeutel und dein Gewissen gleichzeitig profitieren. Kommen wir zu Tipp Nummer 6. Nebenjob mit Sinn. Wenn du studierst oder in der Ausbildung bist, kennst du das bestimmt. Du willst ein bisschen was dazu verdienen, aber deine Zeit ist begrenzt. Deshalb lohnt es sich, nicht einfach irgendeinen Nebenjob zu machen, sondern einen, der dir mehr bringt als nur Geld. Such dir einen Job, bei dem du entweder etwas lernst, das dich weiterbringt, oder bei dem du neben dem Lohn noch Vorteile bekommst. Beispiele: Wenn du im Fitnessstudio arbeitest, bekommst du oft kostenloses Training oder Rabatt auf den Mitgliedsbeitrag. In der Gastro gibt's manchmal gratis Essen. In Uninähe kannst du als Tutor oder Werkstudent arbeiten und sammelst gleichzeitig Berufserfahrung. Das Ziel ist, dass dein Nebenjob doppelt zahlt. Einmal auf dein Konto und einmal auf deine Zukunft. Und noch ein Bonuseffekt, den viele vergessen: Wenn du arbeitest, hast du automatisch weniger Zeit, Geld auszugeben. Klingt witzig, ist aber wahr. Ein sinnvoller Nebenjob hilft dir also nicht nur beim Einkommen, sondern reduziert gleichzeitig die Versuchung, ständig shoppen oder essen zu gehen. Wenn du das richtige Gleichgewicht zwischen Arbeiten, Lernen und Freizeit findest, hast du eine perfekte Mischung aus Geld, Erfahrung und Lebensqualität. Und das ist unbezahlbar. Tipp Nummer 7: Kostenfallen vermeiden. Viele kleine Beträge summieren sich schneller, als du denkst. Und genau das sind die typischen Kostenfallen. Abos, Streamingdienste, Cloud-Speicher, Fitnessstudio, Handyverträge. Auf den ersten Blick sind es nur ein paar Euro im Monat, aber in Summe können da locker 100 Euro oder mehr verschwinden, ohne dass du es merkst. Der Schlüssel liegt darin, diese Fixkosten regelmäßig zu prüfen. Schau einmal im Quartal durch deine Kontoauszüge oder deine App, was da wirklich alles abgebucht wird.
Du wirst überrascht sein, was sich da über die Zeit ansammelt. Teile dir am besten große Abos mit Freunden oder Familie. Netflix, Spotify, Amazon Prime oder was auch immer du nutzt. Fast jede Plattform erlaubt es, mehrere Profile zu teilen. So sparst du die Hälfte oder sogar mehr. Und wenn du etwas gar nicht mehr nutzt, kündige es konsequent. Nicht später, nicht irgendwann. Sofort. Das sind die kleinen Entscheidungen, die dich finanziell wachsen lassen. Ein weiterer Punkt: Ratenzahlungen. Sie klingen oft verlockend. Nur 20 € im Monat. Aber genau das ist die Falle. Was viele vergessen: In diesen Raten steckt fast immer ein Zinsanteil. Du zahlst also am Ende deutlich mehr, als das Produkt eigentlich kostet. Wenn du dir etwas nicht direkt leisten kannst, dann warte lieber, bis du das Geld dafür hast. So kaufst du bewusster und vermeidest unnötige Schulden. Und falls du mit Karte zahlst, achte darauf, dass du den Überblick behältst. Kartenzahlung fühlt sich oft leichter an als Bargeld, weil du das Geld nicht physisch siehst. Deshalb schwören viele darauf, zumindest für Freizeit und Einkäufe mit Bargeld zu bezahlen. Einfach, um ein Gefühl dafür zu behalten, was wirklich weggeht. Tipp Nummer 8: Kleine Rücklage aufbauen. Egal wie knapp das Geld ist, versuch, jeden Monat einen kleinen Betrag zur Seite zu legen. Es müssen keine 100 € sein, auch 10 oder 20 € sind ein Anfang. Wichtig ist, dass du anfängst. Diese kleine Rücklage ist dein persönlicher Sicherheitsgurt. Wenn mal etwas Unvorhergesehenes passiert, eine kaputte Waschmaschine, eine Rechnung, ein neues Semesterticket, musst du kein schlechtes Gewissen haben, weil du vorbereitet bist. Leg dieses Geld am besten auf ein separates Konto, das du nicht täglich siehst. So kommst du gar nicht in Versuchung, es auszugeben. Und hier der psychologische Effekt: Sobald du merkst, dass dein Notgroschen langsam wächst, bekommst du ein Gefühl von Kontrolle. Du weißt, egal was kommt, ich habe einen Puffer. Und das ist unbezahlbar. Besonders in einer Phase, in der das Einkommen noch schwankt. Diese kleine Rücklage ist der erste Schritt Richtung finanzielle Unabhängigkeit. Nicht der Betrag zählt, sondern die Routine. Wenn du dich daran gewöhnst, regelmäßig etwas zur Seite zu legen, baust du langfristig eine solide Basis auf. Egal wie viel du verdienst. Und das war's schon mit den 8 Spartipps für Studenten. Wenn du magst, schreib mir gerne in die Kommentare, welchen Tipp du als erstes umsetzen willst. Oder ob du vielleicht eigene Spartipps hast, die hier noch fehlen. Wenn dir das Video gefallen hat, abonniere den Kanal und lass ein Like da, damit du keine weiteren Finanzvideos verpasst. Bleibt gesund und denk daran, Zeit ist Geld.